Hallo zusammen, das ist Kranklitis oder Chris. Hoffe, es geht euch gut. Hoffe, bei euch ist noch Tag und nicht Nacht wie hier im State of Decay. Wir sind nämlich Decay, habe ich das letzte Mal mitbekommen, nicht Decay. Nicht, dass es wirklich eine Rolle spielt, aber es ist doch gleich wichtig, dass man die Sachen korrekt ausspricht. He? Also schaut, ich musste schnell spienzeln im Internet, pardon für die kurze Wartezeit. Und zwar, wie ihr abgestimmt habt, und es ist eigentlich alles richtig Richterin gegangen. Halleluja, wir starten schon wieder in diesem bekackten Kapelle. Nicht gegen Kapelle selber, aber einfach jetzt wieder the long way in die Stadt. Und Let it be known that we will not tolerate raiders in Marshall. Attacks on fellow survivors will be halt answered dein harshly. Maul. Revenge killings are not an excuse. Dispensation of justice is a police matter and we will not condone vigilantism. Ja, also sie werden nicht gross Gewalt tolerieren und so, das ist auch gut. Und wir sind auch nicht unbedingt für Gewalt. Ausser Gewalt gegen Zombies, das ist natürlich gut. Und die haben auch nichts Gescheites zu tun, als uns die ganze Zeit stressen. Vorher habe ich noch geschwungen im Giant sein neues Video mit seiner neuen Kommentierart angeschaut. Habe mich außerordentlich gefreut. Ich denke, kann man gut nachvollziehen, wenn man das Video mal hört. Den Link tue ich sicher in die Beschreibung. Zieht euch das sonst mal klein. Und dem Giant herzlichen Dank. Hat mich wirklich extrem gefreut, dass du da so etwas Nettes zu erzählen hast. Und es ist natürlich auch für mich und für uns ein Vergnügen, die Walliser Front dabei zu haben. Während sie jetzt hier noch ein bisschen über das Wallis sinnieren, fahren wir hier einfach mal ein bisschen die Strasse entlang, wo wir jetzt doch schon 2-3 Mal gefahren sind. Und lasst euch nicht täuschen. Es wird nicht die ganze Folge so hure steil langweilig, wie es mir jetzt eigentlich auch ein bisschen ist. Sondern es wird ja schon noch abgehen, weil ich habe den Vorschlag bekommen, kurz mir nochmal das Schulhaus anzuschauen. Und an und für sich finde ich das eigentlich noch wirklich eine gute Überlegung. Auch gerade im Zusammenhang, dass ja eigentlich in den Schulen häufig noch Waffen versteckt sind. Nein, eigentlich sollte es im Schulhaus keine Waffen haben. Weil es auch kein Lehrer irgendwie eine Schrotflinte unter seinem Pult haben oder so. Aber währenddem da unser VW Bora-Verschnitt vor sich her tuckert, hören wir mal schnell auf das Motorengeräusch. Das gibt's ja nicht. Also würde irgendwie ein Ross in einen Sack reinfurzen. Irgendwie ist mir das nicht so pässlich da. Eigentlich ist es ein bisschen schade, weil häufig haben sie Wert gelegt auf Detailverliebtheit. Und dann bei solchen Sachen haben sie dann wieder komplett drauf geschissen. Ich meine, welches Auto tönt so? Der schaltet nicht einmal. Der Vollidiot fährt die ganze Zeit im 6. Gang. Darum zieht der Karre auch nichts an. Jetzt macht so einiges wieder Sinn. Hat jetzt hier schon abbiegen müssen. Ich glaube, sie, oder? Ja. Jetzt kommt der links die Schuhe, wenn ich mich nicht täusche. Jetzt müssen wir noch schnell durchschlängeln. Gestern hat das relativ gut geklappt. Ja. Yeah. Momentan haben wir ja eigentlich wirklich noch genug Karren. Und müssen uns keine Sorgen machen. Ich kann ja also fahren wie jetzt auch. Das wäre jetzt aber eigentlich nicht das Motto. Da wäre noch irgendjemand abzuholen, ja. Aber wir konzentrieren uns auf das Schulhaus. Bin ich jetzt echt richtig gefahren? Ah, okay, jetzt können wir von hinten her. Das können wir natürlich auch machen. Okay, coole Karre, coole Bullenkarre. Alles cool. Wenn wir hier einfach jetzt mal einsteigen. Weil nach meinen geografischen Überlegungen könnte das Schulhaus sein. Nein, das ist eher ein Supermarkt, hä? Scheiße. Alright, ziehen wir uns schnell da rein. Oh, da ist noch gross auch. Da scheint ein Zombie zu sein, aber wir können Munition in den Knarren. Darum heisst es vorsichtig vorwärts bewegen, das Licht schnell ausschalten. Das Objekt sollte ja aufleuchten, genau. So wie da vorne. Kann man irgendetwas durchsuchen, ja. Machen wir lieber gar kein Mais, hä? Wow!
Ja, der Scheibenschalldämpfer. Ich probiere jetzt mal so einen zu kombinieren. Und hier... ja, wieso nicht? Nehmen wir doch so eins auf den Rücken. I'm loaded up. See you back at base. Roger that. We'll be waiting. Können wir jetzt den hier attach? Und jetzt den attached? Weil verschwunden ist er ja und ich habe X gedrückt. Seht ihr hier irgendeinen Silenced oder Silencer oder... Ah, kann das sein, dass dort unten rechts beim 1,6 Pfund oder was das auch immer ist, oben dran ist ja der Krach. Die zwei Schallwellen auf die Seite rausgehen, oberhalb der Pistole und das hat jetzt um 1,4 abgenommen. Ich weiss nicht genau, ich wollte euch hier jetzt auch nicht mehr länger volltexten. Ziehen wir weiter. Immer noch eigentlich eher nicht so krachmachend. In der Hoffnung, eine Pistole zu finden. Oder lieber noch eine Maschinenpistole. Ein AK-47. Ein RPG. Ein Granatenwerfer. Ein M60. Ein Spass 12. Ein FAMAS. Wow. Dank dem Call of Duty kann ich mittlerweile doch auch ein paar Waffen beim Namen nennen. Was mir bis dorthin eigentlich fremd war. Das wäre der sogenannte Nebeneffekt. Ich finde einfach, dass wir hier zu wenig mit guten Waffen belohnt werden. Da sieht das nach einem Waffenschrank aus. Ja, es sieht nach einem Waffenschrank aus. Ja, ja. Ein Cracked Pipe, nicht ein Crack Pipe. Ja, wir gehen raus, wir schlagen schnell die Türe ein und chillen es hier einfach mal ein bisschen elegant in der Wange. Ihr seht, die Laufanimationen sind doch noch interessant, das Gesicht bewegt sich auch ein bisschen. Lass uns jetzt mal schnell, ich bin hier reingeglitscht. Ich bin verdammt nochmal in die Mauer reingeglitscht. Also, mal schnell schauen, ob er auch muss kotzen, wenn man ihn lang genug dreht. Aber ich habe natürlich zum Glück schon einen Plan, wenn ich da rauskomme. Und zwar ist das folgendermaßen: jetzt tun wir einfach hier zum Ad wechseln. Dann sind wir dann wieder im Lager, oder? Oh, die hat einen Shotgun. Ich will zu der wechseln. Jetzt hoffe ich, dass die Ladezeit nicht allzu erheblich wird sein. Und ich habe es schon mal gesagt, relativ am Anfang, aber ich finde hier, der Ladescreen ist so idyllisch mit dem Sonnenlicht. Rechts der Baum, der sich bewegt, mit den herbstlichen Blättern, die Vögel, das Windrad, ganz cool. Also, jetzt ist das so, dass wir wieder wechseln, und zwar zum Marcus. Und seht ihr, jetzt ist er einfach all daheim. Und so kann man sich, habe ich nachgelesen, nicht selber herausgefunden, muss ich ehrlich sein, so kann man sich eigentlich ein bisschen Zeit sparen. Nah. Let her cool down. She'll come around eventually. Might not be a bad idea Maybe to get out later, of here thank for you. a while, though. Aber ja, und so kann man auch die Leute aus den Glitch rausretten und so. Eigentlich möchte ich ein bisschen mit dem Ad checken hier. Come on. Quit moping around. I need your help. Der Ad ist ein bisschen scheisse drauf, oder? Einfach hier hinten ein bisschen Wald rein, oder was? Habe ich eigentlich jetzt Materialien auch heimgebracht? Was ja null. Ja, null Materialien. Wow. Ich frage mich einfach, wer das Zeug die ganze Zeit verbraucht. Wo ich bis offensichtlich nicht. Ich bin die arme Sau, die das Zeug immer wieder herkarren muss. Und dann verschwindet es einfach. Eventuell können wir es noch immer nachlesen, aber es ist doch immer das Gleiche. Wer will schon gerne irgendeine Bedienungsanleitung lesen oder so? Hey, come on. It'll turn around. Just have a little faith. Weißt du, der Ed war eigentlich nur ein lustiger Bursch am Anfang von diesem Spiel. Und jetzt hat er hier richtig hart den Anschiss. Schön, danke. Aber der Ed war immer ein guter Teampartner. Da gibt es nichts zu sagen. Also gut, der Beischlitzer, schön. Danke, Ed. Jetzt gehen wir rauf zum Friedhof, oder? Weißt du, wieso hat sich der noch nicht verwandelt? Der ist doch gebissen Now we're worden. gonna kill some zombies the old-fashioned way. Clear the area.
Gut. Keep going, my boy. Schön. Er ist einfach ein Powerhouse. Aber Alben braucht er gleich Hilfe. Wow, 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 wow. Also jetzt müssen wir unbedingt auf die Energie schauen und uns nicht überrennen. Das Motto ist nicht überrennen. Zwischenzeit doch ein bisschen suchen. Ed, einer ist hinter uns. Nichts drin, danke. Schön einen auf den Herz. This making you feel any better? Cool. Let's go. Es wird langsam morgen, das ist auch cool. Let's roll. Ja, Ed, das ist zwar lustig gewesen, aber Okay. auch fast I ein think bisschen we're done Zeitverschwendung. You did good. I know things look pretty bleak, but just try to remember everybody's here for you. Wow, der Typ ist richtig depressiv. Hey, das gibt's ja nicht. Falls ihr euch noch erinnern mögt, weil ich kann es noch, wir haben ja ursprünglich eigentlich richtig Richterin wollen und sind dort dann so in eine interessante Wand reingeglitscht. Wenn wir es eigentlich noch einmal kurz angehen. Cool? I'm glad. Voll. Wow, wenn ich das früher gewusst hätte. Irgendwie geht alles das Loch ab. Hey. Und eigentlich wollte ich gar nicht jetzt hier noch gross rumhängen mit diesen Missionen lösen. Ja genau, melancholisch. Ah, schaut, ja, voll, jetzt haben wir den ultimativen Beweis. Da steht wirklich gar ein anderer Karren. Weil wir sind definitiv nicht mit dem Auto zurückgefahren, sondern haben uns sozusagen zurückbeamt. Das Gute ist, es muss nicht wegen dem Charakter laden, sondern einfach wegen der Location, die wechselt. Und wenn man von einem auf den anderen Charakter switchen will, ladet es eigentlich nur beim ersten Wechsel und beim zweiten sind ja dann eh beide der Basis. Attention civilians. Remain in your homes with the doors locked and the windows secured. If you do not comply with these instructions, the army will not take responsibility for you being chewed on by Zed. Shut up, Thank you you. faggot. And by Americans. Ja, ja. Aber die Armee ist ein interessantes Thema. Da hat der Saltio gerade ein erstes Video gemacht. Sehr interessant und hat auch immer wieder einiges an Gesprächsstoff liefernd. Es ist cool, was die Leute für unterschiedliche Perspektiven haben. Und ich finde, es ist eigentlich wichtig, dass man sich eine Meinung macht. Und vor allem nicht eine Meinung macht, um irgendjemandem zu entsprechen. Aber ich will jetzt hier niemanden irgendwie belehren oder so Crap. Sondern konzentrieren wir uns doch jetzt auch wieder auf das Game. Und die Frage ist eigentlich folgendermaßen die Bronto-Tankstelle mit dieser stylischen Fledermaus hier. Jurassic Junction, wow! Geil, habe ich schon lange mal anschauen, eigentlich jedes Mal, wenn ich bin durchgefahren. Ihr kennt es vielleicht. Hat mich auch schon 2-3 Mal gesehen, hier durchfahren. Und jetzt machen wir das einfach. Ich weiss, ich verkacke es schon wieder mit der Richterin und eigentlich ist es fast ein Witz, wenn ich Umfragen mache, dann mache ich gleich nie das, was abgestimmt wird. Aber ich habe es probiert. Ich denke, da kann niemand widersprechen. Ich habe es echt versucht, zur Richterin zu kommen. Und dass die Wange mir zum Verhängnis ist geworden, das ist unglücklich, ja. So wie der auch jetzt gerade unglücklich endet. Danke. Gehen wir noch schnell rein schauen, oder? Scheiße. Aha. Ja, das hat jetzt nicht sonderlich viel gebracht, genauso wie der Move. So, der ist Gold wert, der mit den Scheichen ab. Ich weiss, dass es der langsame Knockout ja auch noch hat gegeben zur Auswahl. Aber der mit den Scheichen ab, muss ich sagen, der hat mir jetzt wirklich schon einiges gebracht. So. Jetzt nehmen wir schnell einen eindatschen, umdrehen, diesen Bein abhauen. Oh nein, der Kopf sogar, dem Bein. Schön. Es wäre noch geil, wenn es einen Combo-Multiplier oder ein Combo-Meter gäbe. Fände ich irgendwie noch erfrischend. Was ich weniger erfrischend finde, ist einfach, dass hier nichts um ist. Das kann ich mir nicht vorstellen. Wir sind doch hier in Amerika. Also Amerika gibt es Waffen ohne Ende, oder? Ich denke, da stimmen wir überein. Und das jetzt einfach hier in diesem Teil von Amerika, vorausgesetzt, wir sind in Amerika, aber mal keine Waffen finden, ist echt ein bisschen irritierend. Oh, der Sieg ist über das Messer gesprungen!
Der hat mich dann oben in den Hals reingebissen. Das ist schon geil. Und vor allem, wenn du überlegst, dass dann wärst du eigentlich infiziert. Die Musik im Hintergrund ist auch sehr schön. Machen wir hier noch ein bisschen Lärm. Die können wir brauchen, weil wir die gerade destroyen. Und dann die einsetzen. Wunderbar. Aber ich könnte das Zeug auch reparieren, das habe ich das letzte Mal gerade erzählt, aber irgendwie brauche ich für das viele Ressourcen und die habe ich nicht. Und Neverending Story, ich will mich da gar nicht in irgendeiner Form über das Game rauslassen. Und ich glaube, wenn man es allein spielt, jetzt nicht unbedingt das Let's Play, ist man vielleicht noch ein bisschen mehr am Ressourcen suchen. Aber ehrlich gesagt soll es ja auch ein bisschen vorwärts gehen. Was ist eigentlich das neue Angehüpfen? Wow, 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 wow. So, danke. Interessant, dass der den Weg durchs Fenster gewählt hat. Kann man jetzt darüber streiten, ob das die beste Entscheidung war. Hey, das geht's nicht, das geht's nicht. Ich will mich hier verpissen. Ich habe die Schnauze voll. Ich werde doch ein bisschen angefallen, was mir eigentlich auch nicht gefällt. I'm picking something up. Charlie Actual, this is Charlie 6. We got a bunch of civilians heavily engaged with Zed about a half click down from our position. Requesting permission to assist. Negative, Charlie 6. Say again, negative. Remain on station. My ass remain on station. These people are getting their asses handed to them. Schön, geil. You hear me, Charlie Actual? Doch mal ein Militärzeug, das auch ein bisschen ein Gewissen hat. So. Also, schaut mal, Gieren. Ja, schön rausgestürmt aus dem Busch. Oh! Das. Wow! 3 Schläge für das. Oh, ich sehe jetzt die Problematik. Also, habt ihr gesehen, dort wo die Schüsse angezeigt werden, dort wo 0 von 0 steht, hat es oben dran der Schalldämpfer, der Schalli, und der hat 10. Das bedeutet also logischerweise, dass ich 10 Schüsse abführen kann. Come on, wo schlägst du durch, Würstchen? Bevor dass der durchgebraucht ist. Und das ist nicht schlecht. Ich finde, 10 ist ein Wert, wo es sich lohnen könnte, das Teil draufzuschuben. There's a lot out there. Also wollt ihr mir jetzt erzählen, dass hier eigentlich das Jurassic Land, was auch immer, nur so einen bekloppten Dinosaurier hat und that's it? Schade. Ich habe mich jetzt gefreut, wenn hier noch ein bisschen mehr zu entdecken wäre gewesen. Aber bevor dass wir hier wieder auf unsere klassischen 20 Minuten zurasseln, ja, wobei, mal, wenn ich jetzt zur Richterin gehe und dann mit ihr reden und somit eigentlich eine Mission starten, sollte es doch dann möglich sein, nach langem Überlegen, bin ich zum Schluss gekommen, dass ich dann vielleicht in der Stadt starte im nächsten Mal. Weil jedes Mal die 2-3 Minuten Fahrweg, wo mich dann sowieso irgendetwas wieder ablenkt, bringt uns einfach nicht weiter. Schatten ist cool hier, hinten schön die Sonne. Es gibt eben schon die schönen Momente in diesem Game. Auch wenn es doch ein paar Fehler hat. Und ich frage mich ernsthaft, weil Microsoft Studios hat ja hier auch ein bisschen mitgeholfen. Hunt down a big bastard zombie. Eben, Microsoft Studios hat ja auch ein bisschen mitgeholfen, ist das aber einfach nur so ein bisschen am Schluss noch gewesen. Weil an und für sich, finde ich, hat man im Game noch 1-2 Monate Zeit gegeben, hat das relativ sauber können ein bisschen poliert werden. Die gröbsten Fehler ausmerzen. Aber es ist auch so spielbar. Es wirkt einfach teilweise auch ein bisschen wie eine Beta-Version. So. Wir sind wieder auf dem Weg in die richtige Richtung. Du fast ein bisschen frech am Rumhüpfen. Nur schnell schauen, sorry, was da unten eigentlich ist. Ein Fluss, gut. Jawohl. Dort können wir durchstoßen und auf dieser Seite easy auch über. Gut. Da haben wir wieder mal eine Tankstelle. Oh, stylisch. Moment schnell. Der Karren, der da oben drauf ist. Ja, nein, der scheint angemacht zu sein. Wär's cool, wenn wir den wählen können. Die Frage ist, ob hier hinten auf dem Schrottplatz vielleicht etwas ist, weil so ein Schrottplatzbesitzer tut doch im Normalfall irgendwann eine kleine Schrotflinte aufbewahren, um sich auch zu verteidigen. Weil der hat zum Teil auch noch ein bisschen Dreck am Stecken, nicht, dass jetzt jeder Schrottplatzhändler Dreck am Stecken hat, aber es gibt hier viele Möglichkeiten. Autos zu verschwinden, Leute zu verschwinden. Nichts gefunden, merci. Wow, was ist denn das hier? Ein dicker Tresor. Eine Handgranate. Ja, nehmen wir, oder? Und zwar tun wir hier den Schläger weg. Nein, das habe ich nicht. Zerstören. Haken über. Gut.
Jetzt muss ich einfach schauen, dass ich die nicht unkontrolliert dann plötzlich nicht mehr rausschmeißen. I found some Nein, jetzt habe ich die supplies. Leute hergezogen. Send runners Er for wird das pickup. nie schaffen. They'll be on their way soon. Also mal, ich vertraue ihm schon ein Stück weit, aber das Problem ist, das Gebiet ist eigentlich noch voller Zombies. Ja, was auch ein bisschen fehlt, ist, dass man Zombies nicht kann anvisieren kann. So. Also es ist wieder mal für nichts gewesen. Jetzt habe ich hier wieder ein bisschen Abzug für die Moral. Ja. Zum Glück habe ich hier hinten parkiert. Zum Glück bin ich hier hinten rein. Backdoor sozusagen. Dann können wir jemanden retten. Nein, eigentlich habe ich gesagt, dass ich die Richterin will. He? Ja, ja. Shit, man, I told you this was a mistake. Wow. Hey, Jack should have known better than to go off. Guess Quentin. we bit off a little more than we could chew. Don't suppose you. Also gut, ich nehme da irgendetwas an. Da ist ein Cowboy. Last we heard from him, Jack should be somewhere in this vicinity. Now, let's get looking. Find the missing survivor. Very secure. Da wird No vermutlich wieder neben oben in sein. Ich habe hier eigentlich schon fast eine kleine Wette mit mir selber am Laufen. Und... Oh, ein S-Mine, wie geil ist das denn? Destroy, die Sticks brauchen wir eigentlich wirklich nicht. Oh, wicked. Also. Jetzt haben wir 33,333%. Ah nein, es hat 4 sogar. Okay. Da sind wir schon gewesen. Gehen wir schnell schauen, da kennen wir uns aus. Da schlurft einer ein bisschen rum, der hat uns noch nicht geschnallt. Gut gesehen, alles chillig. Anybody in here? Anybody in here? Ich würde sagen, nein. Die Frage ist, wenn sagt er nein? Look, I just think we gotta look at the big picture. Genau, da ist er nicht, gut. Let's face it, the guy's probably dead. Ja, das stimmt. Das hat schon ein bisschen etwas. Also. Schon mal daneben gelenkt? Das ist ein grosser Zombie dort drin, hä? Ja, die können sich eben schon noch schnell bewegen. Gut, ziehen wir mal schnell Anybody durch. home? Ja, er hat wieder 1000 Sachen zum Durchsuchen. Vielleicht ist da eine Waffe drin. Nein. Er ist auch mal nicht hier in Netzen. Gut. Gehen wir raus. Mal, dort ist noch das Fragezeichen. Gibt es ja auch einen ersten Stock? Leck. Sorry zusammen. Das müssen wir uns jetzt noch schnell abschließend anschauen. Nein, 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 nein. Es gibt nie noch Steine. Da können noch Knarren drin sein. So vor dem Bett. Mann, überall die Huren bekloppt, dass sie das Cricket-Schläger oder so. No, das war wohl nichts. Ich verstehe nicht, wieso das Fragezeichen bleibt, aber das macht auch nichts, weil... Achtung, du hast einen grossen Zombie noch immer, ja. Swing wide. We got zombies to the Genau. Schnell hier noch schauen. Ja, das Klettern klappt aber super. Da scheint auch nichts zu sein, hä? Nein. Gut. Und jetzt der letzte Spot noch. guys after us. Und der wäre ganz oben dort. Oben links, ja. Gut, ich finde es wirklich irritierend, dass das Fragezeichen in der Mitte nicht verschwindet. Aber das wird seinen Grund haben. Damn, I'm tired. Hey, nein, wir sind schon wieder... Yes, es geht richtig lang dran. Wie ich alle Zeit vergesse. Anybody in Das ist schon here? fast eine Frechheit. Ich hoffe, es wird nur mit irgendetwas Coolem belohnt. I don't have enough space. Ja, irgendwie nicht wirklich, hä? Nein, das ist jetzt schon ein bisschen leid, hä? Oh, das ist mit dem Hammer dran. Ist jetzt hier das Fragezeichen auch weg? Kann ich hier rausspringen? Nein, offensichtlich nicht. So. Nein, dort ist es auch noch. Es sieht aus, als hätte sich da irgendwie jemand verbarrikadiert. Offensichtlich, das haben wir ja schon von drinnen gesehen eigentlich. Gut. Schön, mit der Schaufel geht es schon noch ab. Cool, Giel, jetzt nimmt er noch schnell den dort hinten. Hammer und Schaufel. Das nennt man noch ein richtiges Zombie-Schnetzler-Werkzeug. Ja, ich meine eigentlich nicht mehr, so wie der Marcus. Und gleichzeitig können wir natürlich eigentlich schon nicht hier ihren Kollegen im Stich lassen. Darum gehen wir auch jetzt noch eine rein. Da ist er. Yes. Am I glad to see you guys? Cool, cool. Leave you out here, did you? Der Jack. We had a little help.
I don't know what to Santa's say. Little Helper. Ja, ja, ist Not gut. sure I would've Sagst einfach survived out merci here und on dann my passt own. das. Let's go. Let's roll. Yeah. Komm, Marcus. Escort Survivors. Oh, das noch. Ach du Heilige, richtig weit müssen wir die haben. Ja, komm, verzieh die Zombie. Schön. Gott, der Grill zerplatzt. Jungs, das gibt eine extra lange Folge, wo heute Donnerstag ist. Nein, weiss doch auch. Oh, das ist auch dürnig, ja. Das Flugzeug schön reingecrashed. Das müssen wir uns beim nächsten Mal anschauen. Das wird eine halbe Stunde oder so. Ja, ja. Ich hoffe, dass ihr es noch irgendwie schauen könnt, bevor ihr geht füßeln. Oh. Ja, das wäre ein teurer Unfall. Wenn ich hier meine 3 Passagiere auch noch ins Unheil würde mitreißen. So what happened anyway? Oh man, I was stupid. I was searching this garage for some gas for the generators when I heard some of those cops in the courthouse coming up the street. I mean, I don't know, maybe they would have left me alone. But I heard those broadcasts. I didn't want to take any chances. So I jumped out the back window. And of course, what happens? I land right in the middle of a goddamn horde. You're kidding me. I managed to get clear, but they were right on my ass, and I was low on ammo. All I could do was hole up in an empty house and hope that they got bored. Abgefahren, Mann. Sicher schwenken, ja. Du willst grosse Lagerhalle That's our oder so. place. Thanks again for all the help. Das ist geil, Mann. Hey, why don't you come inside? Least we can do is feed you. Hoffe, kann ich hier mal etwas Neues aufbauen. Schön noch den Karren schnell reingesetzt. Kann ich hier jetzt endlich daheim ein neues Lager, dass ich hier einfach spawne? Ja, Stein normal. Also. Nehmen wir die noch. Ja, super. Das 4 machen wir da eins und wohl fertig. Yeah, guys, ich muss wirklich hören. Oh, da hinten sieht es noch nach einem Waffenschrank aus. Come on, ja, super. Whatever. Also, ich danke euch recht herzlich fürs Schauen und zu hören. Und entschuldige mich da noch einmal, dass ich eigentlich nicht unbedingt dem folge, wo abgestimmt wird. Wie gesagt, ich habe es probiert. Und es ist noch nicht aller Tage Abend. Das heisst, ich kann gerne noch zur Richterin ziehen und ich würde sagen, das machen wir doch als nächstes. Lassen wir die Umfrage mal. Beim nächsten Mal gibt es dann wieder eine. Und wenn jemand lieber etwas anderes machen würde, bin ich immer offen für Vorschläge. Der Juggernaut ist gerne auf der Liste. Wenn ich dann mal gute Munition habe, gute Waffen. Also hey, macht's gut. Danke noch einmal für die Unterstützung. Danke noch einmal dem Giant. Tschüss zusammen.